Habe die Ehre und schön, dass ihr wieder da seid zu Satisfactory. So, wir machen mal da weiter, wo wir gestern aufgehört haben. Ist natürlich ein bissel jetzt dann schon mehr technisch, tät ich schon fast sagen. Aber wart mal, wenn mer's jetzt so machen, können mer so machen. Ist mir grad wieder eingefallen. Weil dann kann ich da unten zum Beispiel auch noch ein Ebenending bauen. Oh, das ist mir grad gar nicht so eingefallen gewesen. Das ist mir grad gar nicht so eingefallen gewesen, dass man das machen kann. Kann man nämlich da. Und eins können wir das dann auf die Ebene machen. Oh, das ist ja falsch rum. Ah, stimmt, weil man das richtungsmäßig bauen muss, ne? Aber um das geht's mir grad gar nicht eigentlich. Mir ist eigentlich um was anderes gegangen. Brauchen wir die vier Fundamente. Dann brauchen wir die Einser. So. So, dann halt das, da wieder einer. Das grad eingefallen, das war Schmarrn, dass ich es weggebaut hab. So. Das Problem ist, glaube ich, nicht das, sondern das Problem ist, wenn ich, warte mal, ich muss es jetzt leider ausprobieren, ob das geht, wenn ich den da, was? Warte mal. Ich kann den einfach so aufversetzen. Wieso bin ich auf das noch nicht früher gekommen? Aber ich hab gesagt, ich kann das da nicht gescheit machen dann, gell? So war's. Das ist jetzt auch nicht das Problem, uns geht das gar nicht aus. Das, was uns ausgegangen war, jetzt war das da. Genau. Also, jetzt müssen wir da nochmal schauen. Wir brauchen da einen Aufzug auf. Dort. Entweder so oder so. So oder so, so oder so, so. Dann mal so machen. Da ich da nicht gescheit aufsehe, da ich jetzt einfach mal aufgehe. Und mal das oben nochmal anschauen. Oh, ich seh das halt da wieder gar nicht gescheit. Okay, wieder nicht hier wegen dem Ding da. Okay. Lag. Hey, jetzt, wenn ich bei der Aufnahme bin, beim Start, fängt vor allem das Laggen an. Mal so einmal kurz und dann läuft's auch einmal clean. Sehr schön, wie clean man das da herbauen kann. Hä? des. Ja. Des geht net, weil des zu nah vorn is, deswegen. That's the problem. Okay, dann macht ma den anders. Dann macht ma den doch noch vorn. Ma kann des ja leider net so viel anders mache. Oder net so viel ändern, wenn's mal gebaut is. Leider, leider. Hä? Ich sag's doch, dass des net stimmt do. Doch gesagt, dass des net stimmt. Des hab ich ma die ganz Zeit schon gedacht. Der Ding passt net. Es is net mei Einbildung gewesen. Es hat einfach net passt. Bin doch net doof. Des Teil nur en Block weiter draußen sein möcht. Aber kann's net. Weil ma den Platz gar net haben. Des is jetzt aber doof. Des is jetzt aber doof. Müssen ma wohl so damit leben, dass des so aufgeht. Ich glaab, des do hinten is einfach zu weit weg, oder? Aber gut. Dann. Ich glaab, des, obwohl doch, kann ma aufkommen dann. Jo. Immer Hupfer, ja. Bin ich aber aus irgendeinem Grund net. So. Dann. Was soll ma machen? Macht ma do vorn. Also, eins kommt von do, zwei kommen von do, eins kommt von do. Des kommt weg. Do kommen fette Fundamente an. Wie's hingehört. Gut. Und dann kommt do vorn. Vorn kommen zuerst mal die ani. Des mal verdreht auch noch, danke. War des jetzt im Baumodus? Lol. So, und jetzt kenne ma do nochmal. Ah, na, kenne ma net, okay. Okay. Okay, okay. Do Genau. Dann mache mer da so. Und dort macht mer jetzt halt den da. Genau. Ich hab jetzt noch 150, gell. Gut. Wie vertikal? Ach so. Ach so, meint der das. Gut. Also. Die Frage is, führen mer das da dann alles zusammen? Ich weiß gar nicht, kenne mer natürlich net uff, so, ne? Müsst mer schon en Eingang irgendwie bauen. Wir führen mer's auf der Ebene zusammen, tät ich jetzt mal sagen. Sprich, einmal da vierer. Das is ein bissel anders gemacht, okay. Also, zwo von denen bringen 30 her. Sprich, die sind dann 16. 60, Entschuldigung. Oder? Oder waren's 45? Deswegen kommt dann das Ding nicht mit, weil das in der Mitte 120 machen müssen. Oder halt 90, dass das funktioniert. Also müssen wir eigentlich mal ganz kurz das Logistikding ausbauen, dass wir den nächstbesseren, halt das. Dann müssen wir eigentlich das machen, dass wir die da kriegen. Förderlift braucht man nicht mal, wenn ich das richtig sehe, weil da haben wir bloß 60 im Ding. Und unsere normalen. Die haben jetzt 60, gell? Aber wir können es dabei ja so abbauen. Ohne das ganze Kladderadatsch da. Oh, es ist kein Strom mehr da, gell? Oi. Ich glaub langsam, dass ich irgendwie irgendwas am Hals krieg. Hä? Mitten im Sommer. Mit zwei Klimaanlagen gehabt haben. Das war natürlich jetzt saudumm. Zwei Klima, also mal. So. Das und das. Didi. Dann müsst ma dort eigentlich. Do müsst ma eigentlich irgendwie do herkommen. Dafür kann ma schönerweise den sogar recht gut nutzen dann. Dass ma das so machen kann, wie ma's haben möcht. Kann den jetzt einfach do umleiten. Aber ich lass es einfach mal dabei so machen. Alles is niedrig. Machen ma wieder klar, ne? So. So. Sprich, wir müssen mal dann Wir müssen mal dann so. Mir geht's nicht. Zeigt so blau und dann ist auf einmal nicht geh. So, dann machen ma's halt ganz anders. Wart einmal. Einzig Positive. Ich kann das wegreißen. Das wegreißen. Und kann dann damit do anna. Wo ich dann do vora kommen kann. Dann kann ich do einfach mal so machen. Und dann mach ich do. Ah, shit. Stimmt, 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 stimmt. Hätt einfach so machen sollen, weißt? Aber na, ich wollt ja nicht. Hä? Ach, deswegen, weil das zu nah ist wahrscheinlich. Höchstwahrscheinlich, ja. Na, ich kann da natürlich nicht rauffahren. Wen würd's auch wundern, wenn das geht hat. Okay. So. Jetzt haben wir da drei Lines, die wo da einegängen. Du, du, du. Du, du, du. Fusionator. Also. Jetzt fehlen uns Platten. Ernsthaft. Jetzt müssen wir alle wegen Platten. Ey, ey, ey. Und wir haben auch keinen Strom mehr drinnen. Ich hoff, dass jetzt neu drin han, weil Dusel gehabt. Ja, da müssen wir uns dann noch gleich um den Strom wieder kümmern in der nächsten Folge. Das ist genau das, was ich mein mit Biomasse ist zwar cool, aber ernsthaft, muss nicht sein, dass man's gar nicht irgendwie schaffen kann, dass das. Ach, stimmt ja. So, Fusionator. Jetzt ist wieder Mini-Lake, ne? Dann macht ma mir da des da weg. Und dann stellen ma des. So, jetzt wart einmal. Macht ma des so, dass ma da herkommen. Okay. Weil des geht dann. Dann kann ich des da da her machen. Oh nee. Jetzt komm ich da wieder nicht auf, ey. Ach komm, Alter. Jetzt. Das ist schon nervig. Welche Freiräume, bitte? Ach, das sagt nur, dass das da sei kann. Also diese Linie muss updated werden dann. Genau, wir brauchen noch zwei. Genau. So. Das hammer, das hammer. Dann gehn ma mal da viere. Ah ja, do sollt ich vielleicht net owihopfen. Wie schaut's eigentlich mit dem Strom aus? Prinzipiell kann man do dabei noch anschließen, ne? Das do. Aa wenn das do nimmer tut, ne? Okay, der tut den annern aa steuern. Aber für den annern, do tät ich jetzt erstmal do alles abreißen. Is do irgendwie... Das wird net mal laufen. Also, gar net. Gar net laufen sollten die. Und dann bauen wir da diese ganzen Förderbänder und Masten noch an. Also lustig, wie der Bohrer noch animiert, obwohl er nix mehr tut. Miner. Da ist der Mini-Schwefeldingstand. Ich führ ja bei nicht zu lang. Das find ich aber toll, dass das so ist. Okay. Bam. Bam. Ist ein bissel zu weit vorne, aber ist jetzt egal. Das müssen wir dann irgendwann umbauen, wenn wir da die Plattform ausbauen. Aber das heißt, wir haben das schon mal angeschlossen. Das, das. Der da angeschlossen an dem. Boah. Wie viel kann ich jetzt? Ich bin über 3000 dabei. Gut, also dann haben wir das, das, das. Das, das, das. Haben wir da. Da, bitte du. Da, bitte du. Okay, okay. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.